Jetzt wird gegessen, Butter. Ja, freut mich. Ja, wir sind immer so schön, dass sie zusammen haben, aber bloß geht morgen nach Hause. Tschüss, grüß, danke. Tschüss. Ciao. Das war jetzt so sonnig, da sehe ich gar nicht, ob ich drauf bin. Aber ich glaube, Hundebader Gott. War er in Janderos, wo er dir wie klinge, so er liefet, trist, war er länger. Men Hundebader Gott, alldeles verkort. Bruce, Bruce, wo bist du? Bruce. Da, Bruce kommt nicht mehr oben. Das ist Butter, da kommt drinnen und sagt sie ganz süss. Ah, das ist eine Rose. Ah, das ist Rose auch. Rose, das ist ein Dinkler, das kommt nicht mehr raus. Du machst fast ein bisschen kaputt, oder? Nein, nein, nicht eins. Rose. Oh, hi, Rose. Ah, es gibt Butter. Bruce, sag sie dir noch mal. Oh, hi, Rose. Nobans. Hast du Lust auf ein bisschen zu essen, hä? Bruce ist ganz süss, ganz liebend, ganz ruhig. Sieht da sehr, sehr schön aus. Aber Rose ist irgendwie hängen geblieben, oder so. Muss man gelogen, wo Rose ich. Rose, was ist los? Tschüss. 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 Und da seid vorbei, wo der Schafpuppe bei uns macht. Der Bruce habe ich für ihn genannt. So, da hinten bekommen wir ein bisschen Äpfel. Die haben mir ein bisschen Freude. Aber jetzt muss ich aber Bruce filmen. Bruce geht morgen früh nach Hause. Mal schauen, wo der ist. Das ist das umgebaute Garage. Und da guckt ihr immer vorne, wenn ich komme. Aber jetzt sind sie im Rasen. Da ist Rose und mit zwei Geissen. Ein Geiss hat mir verloren. Nichts fliesse. Sie sind mir runtergefallen. Mein Amp und dort oben. Die Tür hat gesagt, hat Birbenshalle oder irgendetwas verbrochen. Jetzt kommt Bruce. Bruce kommt morgen nach Hause. Ich weiß nicht, dass es ganz ein Leber ist. Es ist vielleicht nicht so Bockig, aber ganz ein Leber. Da ist es sehr Bockiger. Gott immer hat Bröse. Hi, Bruce. Hi, Bruce. Du bist süß. Hi, Mickey Ticke. Hi, Kathy. Hi, Bruce. Du bist morgen nach Hause. Ja, du bist so süß. Bruce. Dann meinte ich, es gibt Essen. Da kommt Rose. Sie sollte jetzt schwanger sein, aber ich weiss nicht, ob Bruce so bockig war. Mickey, er ist sehr bockig. Oh, das ist Mickey. Du, du, hä? Nein, das ist Mickey. Das ist ja Zicky. Zicky ist zwei Wochen jünger. Mit dem Weichen und der Schimmer kleiner. Bruce. Müssen wir uns jetzt geniessen, he? Letzten Abend. Uh. Jetzt kommen alle warten. Auf Futter. Ich bin aber Mama. Futter, Mama. Bruce. So süße. Haben wir dich genossen? Ja, ja. Schwimpen, he? Immer putzen. Ja, ja. Hi, Bruce. Das letzte Tag. Oh, ja, ja. Ich bin so süß. Also, wir sind in Kleidern und alles. Ja, Bruce. Ich bin so süß. Ich bin so süß geworden. Mama. Ich habe Angst für den Körnachar. Ich habe Angst für meine Körnachar. Ich habe Angst für meine Körnachar. Tschüss, Bruce. So, sonnig. Es ist Spätsommer, fast ein bisschen Herbst. Und ich habe wieder meinen Fuchsschwanz an. Habe ich von einem Freund bekommen. Geburtstag. Und finde es so herzig. Manchmal den Schwanz hängen lachen. Oh, sie ist. Ich bin so spielerisch. Wie so. Immer ein bisschen kleines Mädchen. Fast ein Schwanz, he? Spring-Effs-Swanzen. Funger-Swanzen. Tschüss. Aber ich bin nicht da. Scheiße. Dafür gehe ich jetzt Fußball gucken. Schweden gegen Russland. Hopp, Sverige. Hey, ja, Sverige. Nee, Popp. Hey, ja, Sverige. Freue mich. Tschüss. Somme. Auf der Matsch. Schweren im Russland. Wie war ich euch? Jetzt setzen Sie einst nur für Russlaupper. Das war Offside. Gott sei Dank. Tschüss. Oh. Spannend, spannend, spannend. Oh, es läuft an. Tschüss. Schluss ist ein kleines Glas. Was passiert mit dem Rand? Er ist mega heiss, oder? Und er tritt... Oh, er hätte geschrauben können. Der hat doch eine Sprache. Ja, die ganze Schnur. Cool aus. Nicht verwechseln jetzt. Das ist mehr. Oh. Das ist mehr. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Hi. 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 Bye. Good morning. Hi. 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 Hey. Hi. Patty. Ty. Das ist Rosa-Mama. And Sicki. Die machen alle, alle, alle hungrig und wir haben einen Kratz. Jetzt gibt's Essen, ja, freut euch. Ich mich auch. Tschüss.